Stufen von Hermann Hesse Wie jede Blüte wägt und jede Jugend dem Alter weicht, blüht jede Lebensstufe, blüht jede Weisheit auch und jede Tugend zu ihrer Zeit und darf nicht ewig dauern. Es muss das Herz bei jedem Lebensrufe bereit zum Abschied sein und neu beginne, um sich in Tapferkeit und ohne Trauern in andere neue Bindungen zu geben. Und jedem Anfang wohnt ein Zauber inne, der uns beschützt und der uns hilft zu leben. Wir sollen heiter Raum um Raum durchschreiten, an keinem wie an einer Heimat hängen. Der Weltgeist will nicht fesseln uns und engen, er will uns Stufe um Stufe heben, weiten. Kaum sind wir heimisch einem Lebenskreise und traulich eingewöhnt, so droht er schlaffen. Nur wer bereit zu Aufbruch ist und reise, mag lebender Gewöhnung sich entraffen. Vielleicht wird auch noch die Todesstunde uns neuen Räumen jung entgegensenden, des Lebens Ruf an uns wird niemals enden. Wollan denn, Herz, nimm Abschied und Gesunde! Das ist ein schwerer Fisch! Ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot, ich bin tot!